Anhang weiterer Unterhaltungselemente, Punkt 1 Deutsch-Deutsch gegen Deutsch-Türkisch, Punkt 2 die Erklärung zum Trinkspiel, Punkt 3 abschließende Erklärung zum Unterpunkt, die Prost im alten Rom, Punkt 4 Bullenschweine raus, Punkt 5 Gedicht Bullenficken Kühe, Punkt 5 Punkt 1 Gedicht Bullenficken Kühe ohne Instrumentalisierung, Punkt 5 Punkt 2 Gedicht Bullenficken Kühe Mit der Instrumentalisierung einer bearbeiteten Version des Originals von CDK, mit dem Titel Black Music CDK Mix, Punkt 6 Wutrede zum Erotik-Special, Punkt 7 verlängerte Wutrede zum Erotik-Special, Punkt 8 Instrumentalisierte verlängerte Wutrede zum Erotik-Special Dieses musikalische Werk erstellte ich vollständig selbst. Ich schrieb selbst den Text, sprach es selbst ein und produzierte es auch selbst. Ich gestaltete es also in seinem vollen Umfang selbst und selbstständig. Lediglich für den musikalischen Hintergrund bearbeitete ich selbst ein fremdes Werk. Außerdem verwendete ich einige Zitate meiner Sendung Potentot, welche ich aufgrund des Zitatrechts durch zuvor gesendete sogenannte Moose-Beiträge verwenden darf. Punkt 8 Punkt 1 Karstentot Instrumentalisierte verlängerte Wutrede zum Erotik-Special Schiero Kierkreuz Mix Punkt 8 Punkt 2 Carstentot Instrumentalisierte veränderte Wutrede zum Erotik-Special I have often told you Ivan Shaw Zur musikalischen Hinterlegung dieses Werkes bearbeitete ist das Original von Ivan Shaw mit dem Titel I have often told you Punkt 8.3 Carsten Todd Instrumentalisierte, verlängerte Wutrede zum Erotik-Special Start to grow CDK-Mix CDK Zur musikalischen Hinterlegung dieses Werkes bearbeitete ist das Original von CDK mit dem Titel Start to grow CDK-Mix Punkt 9.1 Stieg zu Du liebst nur meine Pokémon